Das macht süchtig. Perfekt für alle, die nicht backen und nicht kochen können und gleich etwas zaubern wollen. Es ist frisch aus dem Ofen. Wow, es ist wie eine mega geile Tomatenkrockette. Es hat keine Tomaten drin. Was wirklich? Es schmeckt keine Randen raus. Es schmeckt mega fein. Es hat noch etwas so mega Umami-mäßiges. Es schmeckt wirklich wie Pizza. Es ist so ein bisschen wie ein Käsemocker. Käse. Knusprig, lecker. Ich hätte gerne, dass mir jemand eine Tonne von dem kocht. Ein solides 7. Solide 8 von 10. Oh, das ist schon eine 8 bis 9. 10.